Nabba du. Ai geft i ons. So, Teil. I haben doch gehabt. Ah, i bin down. Jawohl. Hinter dir, oder? Ah, so schaut's aus. Oh, jawohl. Es geht wieder alles. Das find i gut. Oh, er hat mich getroffen. So. Ah, er hat mich. Und jetzt in der Mitte. Okay. Ziel. One-Shot-Pump, das is ja schon hart. Löscht sie aus. Vorwärts. Einer is weak bei dir. Einen hab ich blendt. Einen hab ich. Ja, da, jetzt kommt er von hinten, da wo ich rausgekommen bin. Meine Herren, ich hab ihn einmal gehabt und dann bleib ich hängen am Eck. Ah. Da einmal getroffen und dann bleib ich an dem Scheißeck hängen. Meine Herren. Jetzt ist die Anzeige wieder. Deiner ist blendt. Ah, blendt mich auch. Ein Molly hab ich am Aufhören, der erwischt mich. Bin down. Der andere muss teufelsweak sein. Nein. Ah. Steht direkt vor ihm. Zeigt ihnen, was wir machen. Geh, er trifft mich. Ich bin einmal angeschossen und schon bin ich down. Okay. Stark. Eigentlich müssen wir gegen die gewinnen. 2:3 steht's. Das können wir schaffen. Ja. Liegt am Boden, einen hab ich. Einer ist weak. Der ist bei mir auf der linken Seite. Da ist er, ja. Nice. Ja, wenigstens. Aber er war ja schon ganz offen gestanden eigentlich. Ja, ich weiß auch. Trotzdem. Aber der war noch immer ein wenig blendt, glaub ich. Wenn er Ding. Ja, hoffen wir mal. Aber jetzt ziehen wir's durch, Alter. Das gibt's ja nicht, ich schau einmal ums Eck und die erwischen mich alle. Schon wieder weg. Scheiße. Aber mit einem Schuss, ey, das ist so, glaub ich, nicht jetzt. Steigen wir wieder ab. Da hier. Aha, aha, aha. Wenn's auch über Affe zielen. Oh, ich ziel jetzt nimmer, ich wart jetzt. Ziel jetzt mit, ne? Noch einen getroffen. Einer down. Ich lad nach. Rechts ist er. Ein bisschen. Ist er unten, oder? Bei mir? Ah, hinten rechts. Jetzt geht er wieder links um. Du bist als Letztes übrig. Ah. Bin so offen, Alter. Ist auf dem Feld. Holt es euch. Okay, das gibt's ja nicht. Sieh, der trifft doch einmal, oder? Das ist doch der Hammer. Ja. Ah, nee. Ja, ich will da einmal hin mit dem Scheiß. Ja, beim Headshot bist sofort down. Ja, ja. Oh, Pump. Was machen wir? Gehen wir drauf, oder was? Ja, scheiß drauf. Bei dir ist er. Einen hab ich. Pump. Links ist er gewesen. Hab mich, bin down. Hab ihn. Jawohl. Aus der Hüfte jetzt, aber. Ja, aber das halt nicht so mit dem ist. Okay, wieder voll drauf. Der steht da vorne. One oben. Er ist ganz hinten. Achso, du bist schon wieder. Ja, ich bin nicht down. Ich war nicht down. Scheiße, ich bin ja. Ja. Nein, ja, der hat auf mich geschossen, passt. Ja, ja. Oh, jetzt Spannung. Oh, jetzt Spannung steigt. Spitze für Gnaden. Okay. Sicher, ne? Einer abgeschossen. Einen hab ich. Blind. Jawohl! Easy. Yes! So schaut's aus. Kann man mal abonnieren. Das erste Spiel bei dem. Das erste Spiel gleich gewonnen, ne? Yes! Spannung pur ist das.